in a hot, dense state that nearly 14 billion years ago expansion started. Wait, the earth began to cool, the autotrophs began to drool, Neanderthals developed tools, we built a wall. We built the pyramids, math, science, history, unraveling the mystery that all started with a big bang. Die Stadt Rostock ist in ihrer Gänze einzigartig. So auch die Entstehungsgeschichte der 800 Jahre alten Hansestadt. Bereits im 7. Jahrhundert zogen slawische Stämme im Zuge der Völkerwanderung ins Gebiet der Unterwarnung. Die Kessiner errichteten unterhalb der heutigen Petribrücke eine Siedlung. Um 1171 bauten die Kessiner ihre erste Festung. Sie trug den Namen Rostock. Dieser Name änderte sich im Laufe der Zeit häufiger und wurde erst im Jahre 1366 in das heutige Rostock umbenannt. Um 1189 zogen die Kessiner auf den Hügel der heutigen Petrikirche, wo sie eine Siedlung erbauten, die sich im Laufe der Jahre rasch vergrößerte, da viele Händler, Kaufleute und andere Volksgruppen wie beispielsweise die Sachsen, Dänen und Holsteiner sich dort niederließen. Die Nikolaikirche stand im Zuge der Erweiterung der ehemaligen Siedlung Rostock von wichtiger Bedeutung. Diese war zusammen mit dem alten Markt der Dreh- und Angelpunkt der damaligen Bevölkerung. Das Viertel um die Marienkirche entstand unabhängig von der östlichen Siedlung und verfügte zur selben Zeit bereits über einen Verwaltungssitz, ein Rathaus sowie einen Marktplatz. Der Stadtteil rund um die Jakobikirche wurde als Neustadt bezeichnet. Dieser war ebenfalls unabhängig gegenüber den anderen Siedlungen und wurde erst um 1252 erbaut. Diese drei Stadtteile hatten ihre natürlichen Grenzen. Die Siedlung um die Petri und der Nikolaikirche waren abgegrenzt durch den Warnow-Zufluss. Die Siedlung um die Marienkirche wurde durch den Wasserarm der Warnow, der Faulen Grube, abgegrenzt. 1218 bekam die Großsiedlung Rostock vom Fürsten Heinrich Borwin I. das lübische Stadtrecht erteilt. Somit wurden 1265 alle Stadtteile vereinigt. Der mittlere Siedlungskern wurde zum Verwaltungszentrum der Stadt. Dies war die Stadtgründung Rostocks, geprägt von slawischen Stämmen, der Erteilung des lübischen Stadtrechts und dem wirtschaftlichen Aufschwung durch das Eintreten in den Hansebund.